Hallo YouTube! Ich bin der Michi. Oh nein, warte mal, das ist der falsche Kanal. Ey, aber ganz ehrlich, der Kanal ist schon geil. Schau mal vorbei. Cringe des Todes. In einem Land, wo es immer mehr YouTuber gibt. In einem Land, wo es immer im Moment minus 5 Grad, minus 5 Grad, sieht man das? Oh nein. Ah. Minus 5 Grad kalt ist. In einem Land, wo Rüebli meistens roh gegessen werden, gibt es immer mehr Legastheniker. Und wegen dem braucht ein junger Mann, ich, einen neuen Namen. Weil, schaut selber. Hallo zusammen und herzlich willkommen hier zu einem neuen Video auf meinem Hey, was machst denn du da? Ja, ich denke, ein Video für meinen YouTube-Kanal. Du hast einen YouTube-Kanal? Ja, wie heisst denn der? Moment, ich zeige dir das noch. Okay! Also, auf YouTube heisst sie Relax TV. Relax TV, okay. Relax TV. Finde ich nicht? Ja, hast du die 2X geschrieben? 2x, ja klar, 2x. Ja, finde ich gerne nicht. Und die Z. Ah ja, das macht Sinn, okay. Ja, finde ich nicht. Cool. Was macht denn ihr da? Ich zeige dir meinen YouTube-Kanal. YouTube-Kanal, wie heisst der? Relax TV. Relax TV. Was für ein blöder Name. Und das ist der Grund, dass mein Kanal ab heute nicht mehr Relax TV, sondern Sirup. Nur noch Sirup heisst. Ja, ich weiss, es gibt ein kleines Problem. Und zwar, dass es Miley Cyrus gibt und die hat vielleicht 58 Millionen Abonnenten und Cyrus, Siru ist nachbenannt. Aber ich glaube uns, wir schaffen das, dass, wenn man Siru eingibt, ich zuoberst komme. Irgendwann. Also auch nicht. Es ist vielleicht immer noch besser als Relax TV. In letzter Zeit habe ich außerdem mega Bock, Gaming aufzunehmen und aufzuladen, aber irgendwie habe ich das Gefühl, das passt nicht auf meinen jetzigen Kanal, weil nachher die ganzen Leute, die irgendwie Spass haben, Kurzfilme so und dann, oh ja, die letzten 4 Videos sind alle Minecraft oder was auch immer, Mario Kart, FIFA, was weiß ich. Und die sagen, oh nein, dann muss ich den Kanal nicht mehr verfolgen. Deabonnieren ist mir ja eigentlich auch relativ egal, aber ich finde eigentlich, irgendwie passt es nicht auf den Kanal. Ich habe zwar gesagt, Relax TV, all das, wo ich Bock drauf habe, aber ja, ich habe mich jetzt gleich dazu entschieden, einen neuen Kanal aufzutun und der heisst Cyrils Gaming Bunker. Nein, stimmt nicht, Cyrus Gaming Bunker. Und ja, das startet ab jetzt. Der Link dazu ist gleich in der Beschreibung, zuoberst. Und dort sollen eigentlich nur die abonnieren, die wirklich Lust haben, ab und zu nice Gaming-Sachen zu sehen. Und ja, das ist eigentlich schon nice. Nice. Aber das Video hier, das Video, dient eigentlich nur als kurzes Infovideo, dass eigentlich jetzt alles genau gleich weitergeht, außer dass ich eben einen neuen Namen habe und einen neuen Kanal, wo ich noch zusätzlich Gaming-Videos bringe. Und ja, ich würde mich extrem freuen, wenn du jetzt trotzdem da unten würdest einen Kommentar schreiben, ein Like geben, ein Abo, falls du Bock hast, mehr von mir zu sehen. Ich bin komisch. Und ja, eigentlich gibt's nicht mehr zu sagen und bis dann. Ciao! It's not.